Abre sua Bíblia em Hebreus capítulo 12, por favor. Und ja, lasst uns ins Wort gehen und öffnet mit mir eure Bibel im Hebräerbrief, bei den Hebräern, Kapitel 12. Hebreus capítulo 12, versículo 24. Hebräer 12, Kapitel 24. Nesse capítulo você vai ver que o sangue de Jesus fala e o sangue de Abel também fala. Und in diesem Kapitel, in diesen Versen werdet ihr sehen, dass das Blut von Jesus spricht und auch das Blut von Abel spricht. Então, nós queremos ver o que o sangue fala hoje. Und wir werden heute sehen, was das Blut spricht. Então, vamos ler o versículo? Hebreus capítulo 12, versículo 24. Gut, lasst uns den Vers lesen. Hebräer 12, 24. E a Jesus, o mediador da nova aliança, e ao sangue da aspersão, que fala coisas superiores ao que fala o próprio Abel. 12, 24 sagt, und zu Jesus, dem Mittler des neuen Bundes, und zu dem Blut der Besprengung, das Besseres redet als das Blut Abels. O que será que o sangue de Jesus e o sangue de Abel fala, hein? Was sagt uns hier das Blut von Jesu oder das Blut Jesu und auch das Blut von Abel? Você lembra da história de Caim e Abel? Erinnert ihr euch noch an die Story, an die Geschichte von Kain und Abel? Então, houve dia no qual os dois foram cultuar a Deus. Kultuar. Gott anbeten, Gott ein Opfer bringen. Ja. Gut, es gab also einen Tag, wo beide Gott ein Opfer gebracht haben, Gott anbeteten. E aí, chegando lá, Caim ofereceu do melhor da lavoura dele. Und Kain, wie komme ich da so, Kain? Kain hatte dort etwas von seinem, was heißt Labor? Von seinem Feld, Ach so, okay. von Und Kain seiner Ernte. gab also das Beste von seiner Ernte dort. Isso representa o esforço próprio. Das repräsentiert etwas zu tun aus eigener Kraft. Mas aí Abel ofereceu de animais que ele caçou. Und Abel hat allerdings von Tieren Spenden gebracht und angeboten, von denen, die er gejagt hat. O sacrifício de animal representa Cristo. Und das Opfern der Tiere repräsentiert Christus. E a Bíblia diz que Deus se agradou da oferta de Abel e rejeitou a oferta de Caim. Und die Bibel sagt, dass Christus sich oder Gott sich an der Opfergabe von Abel erfreut hat, aber die von Kain abgelehnt hat. Kain. Que Deus sempre rejeita o esforço próprio, mas aceita Cristo. Weil Gott immer die Gaben, die wir aus eigener Kraft schaffen, ablehnt, aber er akzeptiert Jesus. E aí, o que aconteceu com Caim? Ele ficou cheio de inveja. Und was ist mit Kain passiert? Er ist voll Eifersucht gewesen. E aí, a inveja levou ele a matar o seu irmão. Und dieser Neid hat ihn dazu gebracht, seinen Bruder umzubringen. E aí, Deus conversa com Caim. Und dann kommt Gott und spricht mit Kain. Gênesis capítulo 4, versículo 9 a 10. Und wenn wir Buch Moses aufschlagen, 1. Mose capítulo 4, vers 9 bis 10. Gênesis capítulo 4, versículo 9 a 10 diz assim: Disse o Senhor a Caim: Onde está Abel, teu irmão? Ele respondeu: Não sei, acaso sou eu tutor de meu irmão? Und das erste Buch Mose, Kapitel 4, Vers 9 sagt, da sprach der Herr zu Kain, wo ist dein Bruder Abel? Er antwortete, ich weiß es nicht. Soll ich meines Bruders Hüter sein? Você sabe que sempre que Deus te faz uma pergunta, Ele não quer uma informação, né? Ihr wisst ja, dass immer wenn Gott euch eine Frage stellt, will er eigentlich keine Informationen von euch. Porque Deus sabe de tudo. Weil Gott schon alles weiß. Quando Deus te faz uma pergunta, Ele quer que você entenda algo. Und wenn Gott dir eine Frage stellt, geht es darum, dass er möchte, dass du etwas verstehst. Que os seus olhos se abrem. Dass deine Augen sich öffnen. Que você possa talvez confessar algo a Ele. Dass du ihm irgendetwas beichten kannst. Essa era a oportunidade do arrependimento de Abel. Und das ist der Moment der Möglichkeit, wo Caim, perdão. Kain, wo kein Arrependimento? Buße tun hätte können. Danke, Buße tun hätte dürfen. Mas como ele não fez,
Aber dadurch, dass er das nicht getan hat, vamos ler versículo 10. lasst uns mal Vers 10 lesen. E disse Deus: que fizeste? A voz do sangue do teu irmão clama da terra a mim. Und in Vers 10 steht, er aber sprach, was hast du getan? Horch, die Stimme des Blutes deines Bruders schreit zu mir von dem Erdboden. Coisa feia. Hässliche Sache. O que você acha que o sangue de Abel estava clamando? Was glaubt ihr wohl, was das Blut von Abel gesagt hat? Justiça. Gerechtigkeit. Justiça. Gerechtigkeit. Vingança. Rache. Sabe que clamar por justiça não é ruim. Ihr wisst ja, dass wenn wir um Gerechtigkeit bitten, dass es nichts Schlechtes ist. Deus é um Deus de justiça, amém? Weil Gott ist ein Gott der Gerechtigkeit. Amen. Ele é justo. Er ist gerecht. Mas existe algo que é superior à justiça. Aber es gibt noch etwas, das noch größer ist als die Gerechtigkeit. É isso que o sangue de Jesus está falando. Und das ist das, was das Blut Jesu sagt. Volta para o versículo 24 de Hebreus 12. Geht nochmal zurück zum Kapitel 24 von Hebräer 12. Hebreus 12, versículo 24. Hebräer 12, Vers 24. E a Jesus, o mediador da nova aliança. Estamos hoje celebrando na ceia a nova aliança. Und zu Jesus, dem Mittler des neuen Bundes. Wir feiern heute diesen neuen Bund. E ao sangue da aspersão que fala coisas superiores ao que fala o próprio Abel. Und zu dem Blut der Besprengung, das Besseres redet als das Blut Abels. O sangue de Jesus fala algo superior à justiça. Das Blut Jesu spricht etwas Höheres aus als das Blut von Abel, welches nach Gerechtigkeit ruft. Lucas capítulo 23, versículo 34. Lukas, Kapitel 23, Vers 34. Lá na cruz, quando o sangue de Jesus estava se derramando, Am Kreuz, als das Blut Jesu sich verteilte, quando colocaram a coroa de espinhos, als sie ihm eine Dornenkrone aufsetzten quando o açoitaram, und als sie ihn ausgepeitscht haben colocaram os cravos nas mãos e nos pés, und als sie ihm Nägel in die Hände und in die Füße trieben. o que Jesus falou? Was hat Jesus da gesagt? Versículo 34. Vers 34. Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Er sagte, Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. O que é que o sangue de Jesus fala? Fala de perdão. Und was sagt das Blut Jesus? Es spricht von Vergebung. A nova aliança é sobre isso, sobre o perdão dos pecados. Der neue Bund ist genau darüber. Es geht um die Vergebung der Sünden. Muitos acham que isso é algo muito básico na fé cristã. Viele denken, dass das etwas sehr Grundlegendes oder etwas sehr Grundlegendes ist im christlichen Glauben. Mas é um erro, é tudo. Das ist aber ein Fehler, es ist alles. Muitos acham que é um assunto muito trivial, é para novo convertido, pastor. Manche denken, das ist ein sehr trivialer Grund oder trivialer Grund, das ist sowas für neu konvertierte, Pastor. Mas é um engano do diabo. Aber das ist ein Engano. Betrug. Ein Betrug des Teufels. Então o diabo quer que você continue preso no cativeiro. Der Teufel möchte, dass du an dem Platz bleibst, dort wo du bist, wo du schon vorher warst. Preso. Dass du gefangen bist an dem Ort. No cativeiro. In einem Gefängnis. Mas é o sangue de Jesus, é o perdão do pecado que nos leva a experimentar coisas maiores em Deus. Aber das Blut Jesus Christus ist das, was uns dazu hinbringt, dass wir etwas größere Erfahrungen machen können in Gott. Ouça o que o sangue de Jesus está falando. Hört nur, was das Blut Jesus sagt. Ele fala sobre o perdão dos seus pecados. Er spricht über die Vergebung der Sünden. Quando as pessoas não creem no perdão, elas se tornam fracas na fé. Und wenn die Menschen nicht an die Vergebung glauben, dann werden sie schwach im Glauben. Se tornam instáveis na fé. Instáveis. Dann werden sie wankend im Glauben. Qualquer voz os tira do caminho. Und egal welche Stimme da kommt, bringt sie vom Weg ab. Quando as tribulações vêm, os problemas vêm, wenn die Probleme und die Sorgen kommen,
eles ficam inseguros. dann werden sie unsicher und schwanken. Será que Deus está comigo? Mag es sein, dass Gott wirklich bei mir ist? Será que eu posso contar com a proteção e a bênção de Deus? Kann es wirklich sein, dass ich unter dem Schutz und unter der Segnung Gottes bin? Então nós precisamos ouvir essa voz. Und wir müssen auf diese Stimme hören. No versículo 25 fala o seguinte: Im Vers 25 steht Folgendes geschrieben. Hebreus capítulo 12, versículo 25. Hebräer, Kapitel 12, Vers 25. Tende cuidado, não recuseis ao que fala. Habt Acht, dass ihr den nicht abweist, der redet. Não recuse aquele que fala, não recuse o sangue de Jesus. Weist den nicht ab, der redet. Weist nicht das Blut Jesus Christus ab. Porque fala de coisas superiores. Weil es zeigt euch oder es redet von höheren Dingen. Todo mundo pode falar de justiça. Jeder kann von Gerechtigkeit sprechen. Todo mundo pode falar de vingança. Jeder kann von Rache sprechen. Mas o sangue de Jesus fala coisas superiores, fala do perdão. Aber das Blut von Jesus Christus redet von höheren Dingen. Es redet von Vergebung. Nós precisamos ter clareza da nova aliança. Wir müssen uns über den neuen Bund ganz im Klaren sein. O Senhor mandou celebrar a ceia Der Herr hat uns gesagt, dass wir das Abendmahl feiern sollen, para nos lembrar da morte dele, damit wir uns an seinen Tod erinnern, para lembrar da nova aliança. damit wir uns an den neuen Bund erinnern. E é importante isso. Und das ist wichtig. Nós não fazemos simplesmente ritual todo mês aqui no culto. Wir machen hier nicht nur ein Ritual jeden Monat. O sangue nos lembra que nós temos livre acesso. Und das Blut erinnert uns daran, dass wir freien Zugang haben. Aleluia. Halleluja. O sangue de Jesus, o perdão dos pecados, não é apenas a porta de entrada na vida cristã. Das Blut von Jesus Christus, die Vergebung, ist nicht einfach nur eine Tür, durch die wir in das christliche Leben eintreten. Não importa o nível de maturidade que você tem em Deus, você sempre precisa lembrar da questão do sangue. Es ist vollkommen egal, welches Level der, eben hatte ich das Wort noch, Maturidade, der Reife, danke, der Reife du hast. Jetzt habe ich den zweiten Teil des Satzes vergessen. Não importa o nível de maturidade que você tem em Deus, Es ist nicht wichtig, welchen Grad der Reife du hast in Gott. você sempre precisa se lembrar do perdão dos pecados. Du musst dich immer nur daran erinnern, an die Kraft der Vergebung der Sünden, an die Vergebung der Sünden. Efésios capítulo 1, versículo 7. Epheserbrief, Kapitel 1, Vers 7. No qual temos a redenção, isso é em Cristo, pelo seu sangue, a remissão dos pecados segundo a riqueza de sua graça. In ihm, das ist in Christus, haben wir die Erlösung durch sein Blut, die Vergebung der Übertretung nach dem Reichtum seiner Gnade. Eu quero falar sobre 3 coisas que o perdão dos pecados faz para nós. Ich möchte gerne über 3 Dinge sprechen, welche die Vergebung der Sünden für uns tut. São 3 chaves espirituais para você continuar a crescer em Deus. Es sind 3 Schlüsselmomente, die du brauchst, um weiterhin in Gott oder in deinem Glauben an Gott zu wachsen. 3 bases sólidas para você ficar inabalável no meio das circunstâncias. 3 feste Felsen, einen festen Grund, den du brauchst, um weiterhin zu wachsen. Amém? Quantos querem ficar firmes, inabaláveis na fé? Amém? Wer von euch möchte gerne fest und stark sein im Glauben? Amen. Quero te falar que você precisa ter revelação do perdão dos pecados. Não é assunto para o novo convertido, é assunto para todo crente. Und ich möchte gerne, dass ihr euch darüber ganz klar seid, dass ihr über die Vergebung der Sünden wirklich eine Offenbarung erfahrt. Es ist nicht nur für Neukonvertierte, es ist eine Basis für jeden Gläubigen. Porque primeiro, o perdão dos pecados gera fé. Weil zuerst ist es so, dass die Vergebung der Sünden Glauben, Vertrauen generiert. O perdão dos pecados é a origem, é a fonte de todas as bênçãos de Deus. Die Vergebung der Sünden ist das Original, die Quelle aller Segnungen Gottes. Ursprung, Quelle, Ursprung. Origem é ursprung. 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 Aleluia. Origem. Alles klar. Então, pensa um pouco comigo. Denk mal kurz mit mir nach.
O que impede uma pessoa a ser curada? Was hindert eine Person daran, geheilt zu werden? É muitas vezes porque ela pensa que pecou muito e não foi perdoado. Manchmal ist es so, dass sie sagt, ja, ich habe sehr viel gesündigt und deshalb kann ich auch nicht geheilt werden. Pensa que a doença é castigo divino. Manchmal denkt sie, dass diese Krankheit eine göttliche Strafe ist. Quantos aqui têm filhos? Wie viele von euch hier haben Kinder? Ou você tem... Se você é tio, você tem... Netos. Sobrinhos. Sobrinhos. Netos Eu também não. estava com netos na cabeça, falei, neto não é. Sobrinho mesmo. Sobrinho. Okay, wer von euch ist Onkel, Tante und hat Neffen auf Deutsch? Das kann So. das auch nicht mehr. Se o seu filho, o seu sobrinho faz alguma coisa ruim, Wenn euer Kind oder euer Neffe oder Nichte irgendetwas Schlimmes macht, você já pensou assim, pegar uma seringa e injetar um vírus nele? habt ihr dann schon mal darüber nachgedacht, dass ihr vielleicht eine Spritze nehmt und denen einen fiesen Virus einpflanzt? Você fez coisa ruim, agora toma a doença. Genau, du hast irgendwas Schlimmes gemacht und jetzt nimm die Krankheit. Alguém, ser humano, com sã consciência, faria uma coisa dessa? Und irgendein Mensch mit einem gesunden Geist, mit einem gesunden Verstand würde so etwas tun mit einem Kind? Jamais. Niemals. Então Deus fala assim: se nós que somos maus sabemos dar coisas boas para os nossos filhos, quanto mais Deus que está no céu é Pai. Die Bibel sagt, Jesus sagt, wenn ihr, die ihr schlecht seid, wisst, euren Kindern gute Dinge zu geben, wie viel mehr euer Vater im Himmel. Amen. Porque não, ele não é mau, ele é bom. Weil er ist nicht böse, er ist gut. Ele é muito bom. Er ist sehr gut. Deus não castiga os seus filhos com doença. Gott straft seine Kinder nicht mit Krankheit. Amém? Amen. Aleluia. Glória a Deus. E talvez tenha uma pessoa que fica assim, com dúvida se o pedido de oração vai ser respondido. Es kann natürlich auch sein, dass diese Person vielleicht Zweifel Outra hat, pessoa. oder eine andere Person Zweifel hat, ob ihre Gebete auch erhört werden. Não tem realmente confiança, fé que Deus vai responder. Diese Person hat nicht wirklich Vertrauen, wirklich Glauben daran, dass Gott auch antwortet. Por quê? Warum? Porque se sente indigno de receber. Weil diese Person sich eventuell unwürdig fühlt, es zu empfangen. Pois ainda há muito pecado na vida dela. Weil es noch sehr viele Sünden in ihrem Leben gibt. E aí não sabe se Deus pode abençoar. Tem tanto pecado. Und sie weiß nicht, ob Gott wirklich den segnen kann, der noch so viele Sünden hat. Quando você tem consciência somente do seu pecado, você se torna abalável. Und wenn du immer nur dich darauf konzentrierst oder nur bewusst darüber bist, welche Sünden du hast, wirst du schwanken, du wirst schwach. Então Jesus mandou os seus discípulos pregarem o perdão dos pecados. Und Jesus hat seinen Jüngern gesagt, geht hin und predigt die Vergebung der Sünden. Preguem arrependimento para perdão dos pecados. Bittet oder Predigt. predigt Buße, auf dass die Sünden vergeben werden. Então, quando as pessoas creem que seus pecados foram perdoados, elas ganham fé para pedir coisas grandes em Deus. Und wenn die Menschen jetzt verstehen oder Offenbarung darüber erhalten, dass ihre Sünden vergeben worden sind, dann haben sie Zutrauen, dass sie auch was Großes von Gott erbitten können. O perdão dos pecados Die Vergebung der Sünden é a base ist die Basis, para recebermos a restauração, dass wir den Wiederaufbau, die Wiederherstellung erlangen können, a libertação, die Befreiung, a cura, die Heilung, as bênçãos de Deus, die Segnungen Gottes a intimidade com o Senhor Jesus, und diese Intimität mit Herrn Jesus Christus a fé para operar no sobrenatural. und den Glauben daran, dass wir auch im Übernatürlichen tätig werden können. Marcos capítulo 2, versículo 5. Markus Kapitel 2, Vers 5. No Evangelho de Marcos nós lemos uma história interessante. Im Markus Evangelium lesen wir eine sehr interessante Geschichte. Tem paralítico Es gibt dort einen Gelähmten, que é levado pelos amigos dele para ser curado por Jesus.
der von seinen Freunden zu Jesus gebracht wurde, um geheilt zu werden. E a casa está tão cheia que eles têm que passar pelo teto. Lembra dessa história? Und das Haus ist so voll, dass sie über das Dach einsteigen müssen. Erinnert ihr euch noch an diese Geschichte? Eles deixam o paralítico através de cordas para baixo. Und sie seilen durch das Dach hinab diesen Gelähmten zu Jesus ab. E todo mundo fica assim na expectativa. O que Jesus vai falar agora? Und alle sind jetzt so, oh, was wird Jesus dazu jetzt sagen? Olha aqui que ele diz. Und seht, was er sagt. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico: Filho, os teus pecados estão perdoados. Als aber Jesus ihren Glauben sah, sprach er zu dem gelähmten Sohn, deine Sünden sind dir vergeben. Eu acho que não era exatamente aquilo que o cara queria ouvir. Ich glaube, das ist nicht genau das, was dieser Typ jetzt da hören wollte. Ele queria ouvir: Eu te toco e tu és curado, anda. Ja, er wollte vielleicht sowas hören wie, ich berühre dich jetzt, du bist geheilt, steh auf und lauf. Mas Jesus fala: Os teus pecados são perdoados. Aber Jesus sagt, deine Sünden sind dir vergeben. Por que será isso? Warum ist das so? É porque o perdão dos pecados está intimamente ligado à cura também. Weil diese Vergebung der Sünden auf ganz besondere Weise verbunden ist, dadurch, dass wir dann auch geheilt werden können. Lembra o que diz em Deuteronômio, capítulo 28, 1 e 2? Erinnert ihr euch daran, was im 5. Buch Mose steht? 28, Vers 1 bis 2. Se atentamente ouvires a voz do Senhor teu Deus, tendo cuidado de guardar todos os seus mandamentos, então virão sobre ti e te alcançarão todas estas bênçãos. Wenn du der Estou resumindo. Achso, ja, wir fassen es nochmal zusammen. Wenn du der Stimme des Herrn, deines Gottes, wirklich gehorchst und darauf achtest, alle seine Gebote zu tun, dann werden alle diese Segnungen über dich kommen und dich erreichen. E aí, se você for no versículo 15, Wenn du dann in den Vers 15 gehst, você vê a contrapartida. what? O Gegenteil. Okay, wenn du dann in den Vers 15 gehst, siehst du das Gegenteil. Se não ouvir atentamente e não obedecer, Wenn du, bitte? wenn du, es wird aber geschehen, wenn du der Stimme des Herrn deines Gottes nicht gehorchst und seine Gebote nicht bewahrst, aí então vai te pegar a maldição. Dann wird die Verdammung über dich kommen. Qual que era basicamente a maldição? Was ist diese Verdammnis? Pobreza, maldição é Fluch. Maldition? Fluch. Fluch. Okay, dann was ist dieser Fluch? Pobreza, Armut, doença, Krankheit, morte. Tod. Pobreza, Armut, doença Krankheit e morte. und der Tod. Essa é a maldição da lei. Das ist der Fluch des Gesetzes. A bênção era só para obediência. Die Segnung ist nur für diejenigen, die gehorsam sind. Quando Jesus diz: Os teus pecados são perdoados, Als Jesus sagte, deine Sünden sind dir vergeben, a maldição não tinha mais onde pegar. dann konnte der Fluch nirgendwo mehr eingreifen. A maldição foi embora. Der Fluch ging weg. A legalidade da maldição é o quê? Desobediência. Die Legalität des Fluchs ist was? Es ist das Ungehorsam. Você está entendendo a lógica? Versteht ihr die Logik, die dahinter steckt? Na hora que eu entendo que eu fui perdoado. Es ist nicht nur, dass ich verstände, Não, na hora que eu entendo na que eu hora. fui perdoado, in dem Moment, wo ich verstehe, dass mir vergeben worden ist, eu também posso entender que eu sou abençoado. dann kann ich auch verstehen, dass ich gesegnet bin. As bênçãos de Deus vão me perseguir. Die Segnungen Gottes werden mir folgen. Olha aqui em Marcos capítulo 2, versículo 8 a 11. Schaut doch bitte nochmal hier in Markus 2, wo bist du? Da unten, 8 bis 11. Marcos capítulo 2, versículo 8 a 11. E Jesus, percebendo logo por seu espírito que eles assim arrazoavam, os fariseus, disse-lhes: Por que arrazoais sobre estas coisas em vosso coração? Dort steht geschrieben, und zugleich erkannte Jesus in seinem Geist, dass sie so bei sich dachten, die Pharisäer, und sprach zu ihnen, warum denkt ihr dies in euren Herzen? Versículo 9. Qual é mais fácil? Dizer ao paralítico: Estão perdoados os teus pecados? Ou dizer: Levanta-te, toma o teu leito e anda? Was ist leichter, zu den Gelähmten zu sagen, dir sind die Sünden vergeben, oder zu sagen, steh auf und nimm deine Liegematte und geh umher?
Ora para que saibais que o Filho do Homem tem sobre a terra autoridade para perdoar pecados, disse ao paralítico. Damit ihr aber wisst, dass der Sohn des Menschen Vollmacht hat, auf Erden Sünden zu vergeben, sprach er zu dem Gelähmten. Versículo 11. Eu te mando, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. Vers 11 sagt, ich sage dir, steh auf und nimm deine Liegematte und geh heim. Você sabe o que ele fez, né? Ihr wisst ja, was er gemacht hat. Levantou, foi totalmente curado. Und er ist aufgestanden und war total geheilt. A lógica de Jesus é bem simples. Die Logik von Jesus ist sehr einfach. A maldição veio por causa do pecado. Der Fluch kam wegen der Sünde. Se os pecados dele não foram perdoados, Wenn seine Sünden nicht vergeben worden wären, então ele não poderia se levantar e andar. dann hätte er auch nicht geheilt werden können und wäre nicht aufgestanden und gegangen. Mas se ele foi realmente perdoado, Aber wenn ihm wirklich vergeben worden ist, eu vou mandá-lo andar e ele andará. und dann werde ich ihm sagen, er steht auf und er wird gehen. Pois não há mais maldição sobre a vida dele por causa do pecado, que já foi perdoado. Weil es gibt diesen Fluch der Sünde nicht mehr über sein Leben, denn es wurde ihm schon vergeben. Aquele homem teve fé para ser curado, porque os pecados foram perdoados. Dieser Mann hatte Vertrauen darauf, dass er geheilt wird, weil ihm seine Sünden schon vergeben worden sind. O perdão dos pecados nos traz fé. Und die Vergebung der Sünden bringt uns Glauben. O mesmo princípio se aplica hoje para tudo. Und dasselbe Prinzip lässt sich heute auf andere Sachen anwenden. Enquanto você e eu pensamos Während ihr darüber und ich darüber nachdenken, que temos pecado diante de Deus, dass wir vor Gott Sünden haben, não temos fé para receber algo. dann haben wir auch keinen Glauben genug, um irgendwas zu bekommen. Enquanto nós achamos que nosso pecado não foi perdoado, Und solange wir noch denken, dass unsere Sünden uns noch nicht vergeben worden sind, não temos fé para pedir coisas grandes. haben wir auch keinen Glauben daran, dass wir etwas Großes erbitten können. Mas no momento que entendemos do perdão do pecado, nosso coração se enche de ousadia e fé. Aber in dem Moment, wo wir wissen, dass wir Offenbarung darüber haben, dass unsere Sünden uns vergeben worden sind, dann füllt sich unser Herz mit Kühnheit und Glauben an. Perdão dos pecados sempre gera fé em nossos corações. Das Vergeben der Sünden die Vergebung der Sünden generiert immer Glauben in unseren Herzen. Jamais pense que é assunto pequeno. Glaubt nie, dass ein Grund oder zu klein ist. É o ponto mais importante da nova aliança. Das ist der wichtigste Punkt des neuen Bundes. Se você crê que é perdoado, wenn du daran glaubst, dass dir vergeben wurde, também vai ser curado, liberto, santificado, vai receber toda sorte de bênção. Dann wirst auch du geheilt, befreit, santificado, geheiligt und du wirst alles bekommen, um das du bittest. Vamos fazer uma declaração de fé aqui? Wollen wir heute hier eine Erklärung unseres Glaubens machen? Você pode repetir comigo? Könnt ihr mit mir wiederholen? Diga assim: Sagt: o perdão dos pecados, die Vergebung der Sünden, libera fé, setzt Glauben frei. Eu sou aceito. Ich bin akzeptiert. Eu posso. Ich kann fazer pedidos grandes. Große Dinge erbitten. Eu posso. Ich kann ser usado. Benutzt werden. Pelo Senhor. Durch den Herrn. Tudo isso. All dies. Por causa do sangue de Jesus. Durch das Blut Jesus Christus. Amém. Amém. Hebreus capítulo 9, versículo 22 diz. Hebräerbrief Kapitel 9, Vers 22 sagt, com efeito, quase todas as coisas, segundo a lei, se purificam com sangue, e sem derramamento de sangue não há remissão. Dort steht geschrieben, und fast alles wird nach dem Gesetz mit Blut gereinigt, und ohne Blutvergießen geschieht keine Vergebung. Aleluia. É por causa do sangue que recebemos perdão. Es ist aufgrund des Blutes haben wir Vergebung erlangt. Eu repito, preste bastante atenção. Und ich wiederhole nochmal und passt jetzt genau auf.
Não é pelo tanto que você ora. Es geht nicht darum, wie viel du betest. Não é pelo tanto que você lamenta. Es geht auch nicht darum, wie viel du dich beklagst. Não é pelo tempo que passa. Es geht auch nicht um die Zeit, die vergeht. Não é pela promessa que eu nunca mais vou fazer, vou melhorar. Und es geht auch nicht um das Versprechen, das ihr macht, dass ihr sagt, ich werde es nie wieder her, ich werde besser, ich werde mich bessern. Não é pelo seu sentimento de culpa. Und es geht auch nicht um dein Schuldgefühl. Nada senão o sangue de Jesus traz perdão dos pecados. Nichts außer dem Blut von Jesus Christus wird uns die Vergebung der Sünden bringen. Pois sem derramamento de sangue não há remissão. Denn ohne Blutvergießen geschieht keine Vergebung. Isso é ilustrado no Êxodo. Das kann man auch im Exodus. Exodus. Im lesen. Exodus. Êxodo significa saída, Exodus heißt Ausgang, Auszug. Auszug. E representa a saída do povo de Deus, povo de Israel, do Egito. Ja, das ging um den Auszug des Volkes Israel aus Ägypten. Você lembra que eles deveriam ficar, na última praga, nas casas? Erinnert ihr euch daran, dass nach der letzten Plage das Volk Israel in den Häusern bleiben sollte? Eles colocavam o sangue do cordeiro na Ja. porta. Sie haben das Blut des Lammes an ihre Türrahmen gestrichen. E eu te pergunto, Und ich frage dich, será que não tinha nenhum pecador no povo de Israel? meint ihr, dass es nicht einen einzigen Sünder gab im Volk Israel? Eu acho que tinha alguns dos israelitas que eram pecadores maiores do que até os egípcios. Und ich glaube sogar, dass es einige Israeliten gab, die größere Sünder waren als vielleicht bei den Ägyptern dort. Mas a grande questão não era comportamento. Was? Mas a questão da salvação não era Aber comportamento. die Frage der Vergebung ist nicht in dem, wie man sich benimmt. Deus não falou, quando eu ver o seu bom comportamento, eu vou passar por vocês e não matar. Gott hat nicht gesagt, wenn ich sehe, dass ihr euch richtig verhaltet, dann werde ich an euch vorbeigehen und euch nicht umbringen. Quando vocês demonstrassem um bom caráter, eu vou passar pela casa de vocês e não matar. Er hat auch nicht gesagt, wenn ihr einen guten Charakter zeigt, werde ich an eurem Haus vorübergehen und euch nicht töten. Quando vocês prometem de serem melhores, vou passar pelas suas casas. Não foi isso que ele disse. Und er hat auch nicht gesagt, wenn ihr versprecht mir zu sagen, dass ihr euch bessern werdet, dann, auch das hat er auch nicht gesagt. Êxodo capítulo 12, versículo 13. Exodus 12, Vers 13 sagt, 2. Mose capítulo 12, vers 13 sagt, o sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Quando eu, diz o Senhor, quando eu vir o sangue, passarei por vós. dort steht geschrieben, und das Blut soll euch zum Zeichen dienen an euren Häusern, in denen ihr seid. Und wenn ich das Blut sehe, dann werde ich verschont an euch vorübergehen. Sabe, às vezes você não consegue ver o sangue. Wisst ihr, manchmal ist es so, dass wir das Blut nicht sehen können. O povo de Israel estava dentro das casas e não viu o sangue. Das Volk Israel war in den Häusern und konnte das Blut, was draußen dran war, natürlich nicht sehen. O sangue estava por fora na porta. Das Blut war draußen an den Türen. Mas Deus viu o sangue. Aber Gott hat das Blut gesehen. Deus nem olhou quem era quem estava dentro da casa. Ele apenas olhou para o sangue. Gott hat nicht nachgesehen, wer ist denn da in diesem Haus. Er hat bloß auf das Blut geschaut. Ele não pegou o registro dos pecados das pessoas que estavam lá dentro e avaliou. Merece ou não merece morrer? Er hat nicht das Sündenregister der Personen rausgeholt und hat gesagt, mal gucken, wer da drin ist und was er getan hat. Ist es jetzt gut oder nicht? Ob er ihm vergeben wird oder nicht. Eles merecem a bênção ou não? Oder ob sie die Segnung verdienen. Merece. Ja, wäre. Ok. Komm schon. O que Deus olhou? Was hat Gott gesehen? Deus apenas olhou o sangue. Gott hat nur auf das Blut gesehen. Teve sangue na porta, vou passar por aí. Da ist Blut an der Tür, dann gehe ich vorbei. Amém. Amen. O perdão dos pecados pelo sangue de Jesus gera fé. Die Vergebung der Sünden durch das Blut von Jesus generiert Glauben. Mas a segunda coisa que o perdão dos pecados gera é amor. Aber die zweite Sache, die die Vergebung der Sünden schafft, ist Liebe. Abre comigo, por favor, em Lucas capítulo 7,
36, nós vamos ler bastante a Bíblia até versículo 50. Öffnet mir bitte im Lukas-Evangelium 7, wir werden heute sehr, sehr viel in der Bibel lesen, 36 bis 50. Lukas 7, Vers 36 bis 50. Nós entendemos que o perdão dos pecados gera fé, Wir haben verstanden, dass die Vergebung der Sünden Glauben schafft. mas aqui na história, Jesus ensina que o perdão gera amor. Aber in dieser Geschichte sagt Jesus oder lehrt Jesus, dass die Vergebung Liebe schafft. Convidou dos fariseus para que fosse jantar com ele. Jesus, entrando na casa do fariseu, tomou lugar à mesa. Dort steht geschrieben, es bat ihn aber einer der Pharisäer, mit ihm zu essen. Und er ging in das Haus des Pharisäers und setzte sich zu Tisch. Eis que uma mulher da cidade, pecadora, sabendo que ele estava à mesa na casa do fariseu, levou vaso de alabastro com unguento. Und siehe, eine Frau war in der Stadt, die war eine Sünderin. Als sie hörte, dass er in dem Haus des Pharisäers zu Gast war, da brachte sie ein Alabasterfläschchen voll Salböl. E estando por detrás aos seus pés, chorando, regava-os com suas lágrimas e os enxugava com os próprios cabelos e beijava-lhe os pés e os ungia com o unguento. Und sie trat hinten zu seinen Füßen, weinte und fing an, seine Füße mit Tränen zu benetzen. Und sie trocknete sie mit den Haaren ihres Hauptes, küsste seine Füße und salbte sie mit der Salbe. Ao ver isto, o fariseu que o convidara disse consigo mesmo: se este fora profeta, bem saberia quem e qual é a mulher que lhe tocou, porque é pecadora. Als aber der Pharisäer, der ihn eingeladen hatte, das sah, sprach er zu sich selbst, wenn dieser ein Prophet wäre, so wüsste er doch, wer und was für eine Frau das ist, die ihn anrührt, dass sie eine Sünderin ist. Dirigiu-se Jesus ao fariseu e lhe disse: Simão, uma coisa tenho a dizer-te. Ele respondeu: dize-a, mestre. Da antwortete Jesus und sprach zu ihm: Simon, ich habe dir etwas zu sagen. Er sprach: Meister, sprich. Olha, interessante, importante agora a história que Jesus conta. Und achtet mal jetzt darauf, sehr interessant und wichtig, was Jesus jetzt sagt. Certo credor tinha dois devedores. Lhe devia 500 denários e outro 50. Ein Gläubiger hatte zwei Schuldner. Der eine war 500 Denare schuldig, der andere 50. Não tendo nenhum dos dois com que pagar, perdoou-lhes a ambos. Qual deles, portanto, o amará mais? Da sie aber nichts hatten, um zu bezahlen, schenkte er es beiden. Sage mir, welcher von ihnen wird ihm nun am meisten lieben? Respondeu-lhe Simão: suponho que aquele a quem mais perdoou. Replicou-lhe: julgaste bem. Simon aber antwortete und sprach: Ich vermute der, den er am meisten geschenkt hat. Und er sprach zu ihm: Du hast richtig geurteilt. E voltando-se para a mulher, disse a Simão: vês esta mulher? Entrei em tua casa e não me deste água para os pés. Esta, porém, regou os meus pés com lágrimas e os enxugou com os seus cabelos. Und indem er sich zu der Frau wandte, sprach er zu Simon: Siehst du diese Frau? Ich bin in dein Haus gekommen und du hast mir kein Wasser für meine Füße gegeben. Sie aber hat meine Füße mit Tränen benetzt und mit den Haaren ihres Hauptes getrocknet. Não me deste ósculo. Ela, entretanto, desde que entrei, não cessa de me beijar os pés. Du hast mir keinen Kuss gegeben. Sie aber hat, seit ich hereingekommen bin, nicht aufgehört, meine Füße zu küssen. Não me ungiste a cabeça com óleo, mas esta com bálsamo ungiu os meus pés. Du hast mein Haupt nicht mit Öl gesalbt. Sie aber hat meine Füße mit Salbe gesalbt. Por isso te digo, Deshalb sage ich dir, perdoados lhe são os seus muitos pecados, porque ela muito amou, mas aquele a quem pouco se perdoa, pouco ama. ihre vielen Sünden sind vergeben worden. Darum hat sie viel Liebe erwiesen. Wem aber wenig vergeben wird, der liebt wenig. Os que estavam com ele à mesa começaram a dizer entre si: quem é este que até perdoa pecados? Opa. Da fingen die Tischgenossen an, bei sich selbst zu sagen: Wer ist dieser, der sogar Sünden vergibt? Mas Jesus disse à mulher: Er aber sprach zu der Frau: a tua fé te salvou, vai-te em paz. Dein Glaube hat dich gerettet, geh hin in Frieden. Eu pulei o 48, foi? Ja. Então disse a mulher: perdoados são os teus pecados. Und er sprach zu ihr: Dir sind deine Sünden vergeben. Amém. O que Jesus ensinou aqui, Und was hat Jesus hier gelehrt?
quando nós temos consciência o quanto que nós somos perdoados, wenn uns bewusst ist, wie sehr uns vergeben wird, isso vai estimular amor dentro do nosso coração. dann wird das Liebe in uns schaffen. Aquele que é muito perdoado, disse Jesus, vai amar muito. Jesus hat gesagt, demjenigen, der viel vergeben wird, wird viel lieben. Esse Simão fariseu aqui achava que não tinha muito pecado para ser perdoado. Dieser Simon, der Pharisäer, von dem hier gesprochen wird, hat gedacht, er hätte nicht viele Sünden, die man vergeben müsste. Mas aquela mulher tinha muito pecado e consciência disso. Aber diese Frau, die dort war, die hatte sehr viele Sünden und das war auch ihr bewusst. Mas ela sabia que ela estava perdoada. Aber sie wusste, dass ihr vergeben worden ist. Ela tinha sido perdoada pelo Senhor. Ihr wurde vergeben durch den Herrn. E qual que é a grande diferença que Jesus mostra? Und was ist der große Unterschied, den Jesus hier zeigt? Tem cara que se acha justo, cara que não precisa muito perdão. Da ist so ein Typ, der sich für gerecht hält, der nicht sehr viel Vergebung braucht. Você está vendo ele servir a Jesus? Hast du gesehen, dass er da war und Jesus gedient hat? Você viu ele honrar Jesus? Dass er ihm gedient hat und ihn geehrt hat? Pagar preço para adorar Jesus? Dass er irgendeinen Preis bezahlt hat, um Jesus zu verehren? Ele não fez nem o mínimo que era a etiqueta da época. Er hat noch nicht mal das Mindeste getan, was zu dieser Zeit damals zur guten Dar beijo. Ja, dass man zum Beispiel hingeht und ihm einen Kuss gibt. Lavar os pés. Wenn der Gast reinkommt, dass man ihm die Füße wäscht. Pelo menos com água. Zumindest mit Wasser. Ungir a cabeça. Den Kopf zu salben. Ele fez nada disso. Er hat nichts davon getan. Nem mínimo de honra para visitante. Nicht ein wenig Ehre für den Besucher. Ele não entendeu o perdão dos pecados. Er hat gar nicht verstanden, worum es geht bei der Vergebung der Sünden. Ele nem entendeu quão terrível é o pecado dele. Was habe ich nicht verstanden? Ele não entendeu o qual terrível é o pecado dele. Er hat gar nicht verstanden, wie schwer seine Sünde war. Ele só viu o pecado do outro. Er hat nur immer auf die Sünden der anderen geschaut. Você viu que ele repetiu 2 vezes que é pecadora. Habt ihr gesehen, dass er gesagt hat, zweimal hat er gesagt, sie ist eine Sünderin. É pecadora. Sie ist eine Sünderin. Mas ele não se enxergou. Aber er hat nicht auf sich selbst geschaut. Isso é arrogância. Das ist Arroganz. Isso é soberba. Das ist Stolz. Stolz. Isso é o pecado de Satanás. Das sind Sünden des Teufels. Ele não entendeu a gravidade do próprio pecado. Er hat gar nicht die Schwere seiner eigenen Sünden verstanden. Por isso também não amou. Und deswegen hat er auch nicht geliebt. Não entendeu o quanto ele seria perdoado. Und er hat auch gar nicht verstanden, wie sehr ihm hätte verziehen werden können. E a mulher pecadora? Und diese Frau, die Sünderin. Ela sabia o quanto ela tinha pecado e quanto ela foi perdoada. Also die wusste ganz genau, wie viel sie gesündigt hat und sie wusste auch ganz genau, wie viel ihr vergeben wurde. Qual que foi a reação dela? Was war ihre Reaktion? Adoração extravagante. Sie hat auf eine ganz besondere Art und Weise Verehrung gezeigt. Lavar os pés não com água, mas com lágrimas. Sie hat ihm die Füße nicht mit Wasser gewaschen, sondern mit ihren eigenen Tränen. Não foi qualquer óleo que ela usou. Und sie hat auch nicht irgendein Öl genommen. Ela pegou o vaso de alabastro e derramou o frasco inteiro. Sie hat ein Alabasterfläschchen genommen und hat die gesamte Flasche ausgekippt. Sabe qual que é o valor disso? Wisst ihr, was das für einen Wert hat? Praticamente o salário de ano inteiro. Fast ein Jahresgehalt. 300 dinários. 300 Dinar. Nós sabemos que dinário é o salário de dia de trabalho. Wir wissen, dass damals ein Denar ein Tageslohn war. 300 dias de trabalho. Sie hat also 300 Tage dafür gearbeitet. Para honrar Jesus. Jesus zu ehren. Para adorar Jesus. Und ihn zu verehren. Para alguns pode ser muito alto o preço. Für einige kann das ein sehr hoher Preis sein. Mas quem entende que foi perdoado muito, aber derjenige, der weiß, dass ihm sehr viel vergeben wurde, ele vai amar muito. Der wird auch viel lieben. Ele vai ter compromisso com Deus. Der wird eine Verantwortung übernehmen gegenüber Gott. Verbindlichkeit. Ele vai ter disposição para pagar alto preço para servir a Deus. Der wird auch gerne dazu bereit sein, diesen hohen Preis zu zahlen gegenüber Gott. Você está entendendo a importância de entender o perdão dos pecados? Habt ihr verstanden, wie wichtig es ist, dass ihr versteht, wie sehr euch die Sünden vergeben werden?
Se você entende o quão terrível o seu pecado é e o quanto você foi perdoado, isso te atrai a amar a Deus. Und wenn du verstehst, wie groß deine Sünde war und wie schwer dir vergeben wurde, dann wird das Liebe generieren, die dich dazu bringt, Gott näher kommen zu wollen. Existe o cara que serve a Deus de forma religiosa, é o fariseu. Es gibt dort einen Typen, der Jesus auf eine religiöse Art und Weise liebt. Das ist dieser Pharisäer. Serve. Achso, der ihn dient. Das ist der Pharisäer. Ele faz rituais. Er macht Rituale Ele se acha bom, und hält sich für gut. mas ele troca Jesus por qualquer coisa. Aber er tauscht Jesus ein gegen, ja, alles Mögliche. Ele desvaloriza, desonra Jesus. Er entehrt Jesus. Er entwertet ihn. Mas existem aqueles que sabem do seu pecado, mas também sabem do perdão dos pecados pelo sangue de Jesus. Und es gibt dann diejenigen, die sowohl ihre Sünden kennen, aber auch, wie hoch der Wert ist der Vergebung der Sünden durch Jesus. Eles amam, Sie lieben pagam o preço, und bezahlen den Preis. adoram de forma extravagante e servem de forma sacrificial. Und verehren ihn auf eine ganz besondere Art und Weise und Dienen ihn mit Opferbereitschaft. dienen ihn mit Opferbereitschaft. Tem pessoas que você tem que empurrar para servir a Deus. Und manchmal gibt es Personen, die du da so hinschubsen musst, damit sie Jesus dienen. Você tem que empurrar eles para dar oferta, dar dízimo. Und du musst ihnen einen kleinen Schubs geben, damit sie Spenden bringen und den Zehnten zahlen. Se você não oferece uma coisa especial, eles trocam o culto, a cela por qualquer coisa. Und wenn du ihnen nichts irgendwas Besonderes bieten kannst, dann tauschen sie den Gottesdienst oder die Kleingruppe gegen irgendwas anderes ein. Porque Jesus não é suficiente. Weil Jesus ihnen nicht reicht. Porque não entenderam o preço que ele pagou. Weil sie nicht verstehen, welchen Preis er gezahlt hat. Porque o amor é pouco. Weil sie wenig lieben. A revelação do perdão dos pecados nos leva a amar Jesus mais. Und die Offenbarung der Vergebung der Sünden liefert uns das, dass wir Jesus mehr und mehr lieben wollen. É o perdão dos pecados que gera compromisso em servir a Deus. Und es ist die Vergebung der Sünden, die uns eine Verbindlichkeit gibt, Gott dienen zu wollen. Quem sabe que foi muito amado, ele fala, dízimo é pouco, eu quero dar mais. Derjenige, der weiß, dass ihm sehr viel Amado oder was hast du gerade gesagt? Tá na mesma. Derjenige, der weiß, dass ihm sehr stark vergeben worden ist, wird natürlich auch sehr willig sein zu sagen, ja, ich möchte auch gerne viel geben, ich möchte gerne viel spenden. O dízimo é pouco. Und der Zehnte wird ihm zu wenig sein. Aquele que sabe que foi amado Derjenige, der weiß, dass er geliebt wurde, e que ama, und derjenige, der liebt, ele não se sente cobrado, você tem que liderar. und dann, der fühlt sich nicht in die Pflicht genommen, so nach dem Motto, du musst jetzt da machen. Ele quer liderar. Er möchte gerne führen. Ele quer servir. Er möchte dienen. Ele procura ocasiões para servir a Deus. Er sucht nach Möglichkeiten, wo er Gott dienen kann. Amém. Amen. Entender o perdão dos pecados é chave. Verstehen, die Vergebung der Sünden zu verstehen, ist der Schlüssel. Depois de muitos anos de igreja, nós esquecemos de onde nós viemos. Und nach vielen Jahren in der Kirche ist es manchmal so, dass wir vergessen, woher wir kommen. Nós esquecemos de quem éramos. Wir vergessen, wer wir waren. Temos que nos lembrar disso, voltar ao primeiro amor. Wir müssen uns selber daran erinnern, dass wir zu unserer ersten Liebe zurückfinden. Amém. A revelação da cruz, do perdão dos pecados, nos leva de volta ao primeiro amor. Die Offenbarung des Kreuzes, die Vergebung der Sünden, führt uns zurück zu unserer ersten Liebe. Terceiro e último ponto. Dritter und letzter Punkt. O perdão dos pecados nos enche do Espírito. Die Vergebung der Sünden füllt uns mit dem Geist aus. Aleluia. Eu acho que essa é a maior bênção. Ich glaube, das ist die größte Segnung. O Espírito Santo nos é concedido quando cremos que nossos pecados foram perdoados. Der Heilige Geist wird uns gegeben, wenn wir glauben, dass unsere Sünden uns vergeben worden sind. Você lembra a história de Cornélio em Atos? Nós temos lido nesse jejum. Erinnert ihr euch noch an die Geschichte von Cornelius in der Apostelgeschichte? Wir haben das gelesen jetzt während der Fastenzeit. Abre comigo em Atos capítulo 10, versículo 4.
Öffnet mit mir die Apostelgeschichte, Kapitel 10, Vers 4. Aleluia. Diz assim: Cornélio, este, fixando nele os olhos e possuído de temor, perguntou: Que é, Senhor? E o anjo lhe disse: As tuas orações e as tuas esmolas subiram para a memória diante de Deus. Aber blickte ihn an, erschrak und sprach: Was ist, Herr? Er sprach zu ihm: Deine Gebete und deine Almosen sind hinaufgekommen vor Gott, sodass ihrer gedacht hat. Versículo 5. Vers 5. Quem era Cornélio? Wer war noch Cornelius? Cornélio era proselita, fala assim em português? Prosélito, ein Proselit. Era não-judeu que cria em Jeová. Okay, also Cornelius war ein Proselyt, ein Nicht-Jude, Der an Jahwe glaubte. der an Jahwe glaubte. Que cria o que nós temos hoje, o Antigo Testamento. Wie bitte? Ele cria naquilo que nós chamamos o Antigo Testamento. Achso, hat an das geglaubt, was wir heute das Alte Testament nennen. Ele orava para Deus. Hat zu Gott gebetet. E anjo aparece para ele. Und ein Engel erscheint ihm. Ele fala: tem uma mensagem para você. Und der sagt, ich habe eine Nachricht für dich. Mas eu não posso te pregar a realmente mensagem. Aber a real mensagem. Aber ich kann dir nicht diese königliche Nachricht sagen. Mas chama Pedro. Aber ruf mal Petrus. Versículo 5. Vers 5. Agora envia mensageiros a Jope e manda chamar Simão, que tem por sobrenome Pedro. Dort steht geschrieben, und nun sende Männer nach Joppe und lass Simon holen, mit dem Beinamen Petrus. É melhor ser comparado com Pedro do que com fariseu, né, Simon? Definitiv. Ja, es ist besser mit diesem Simon hier, also mit Petrus verglichen zu werden, anstatt mit Simon dem Pharisäer, ne, Simon? Ja, ich habe gesagt, ja. Also, eindeutig besser. Aleluia. Ainda bem que tem bom exemplo com o seu nome, né? Da var de flis agora. É interessante que não foi o anjo que pregou, tinha que ser Pedro. Interessant ist dabei, dass nicht der Engel ihm gepredigt hat, diese Nachricht übergeben hat, sondern gesagt hat, geh mal los und hol Petrus. Anjos não podem pregar as boas novas porque nunca experimentaram o perdão dos pecados. Engel können nicht die guten neuen Nachrichten überbringen, weil sie nie die Vergebung der Sünden erfahren haben. Mas o que aconteceu aqui? Aber was ist hier passiert? Pedro vai até lá e começa a pregar o evangelho. Petrus kommt und fängt an, das Evangelium zu predigen. Versículo 43 e 44. Vers 43 und 44. Aleluia. Pedro está no meio da pregação, ele diz: dele todos os profetas, Jesus, né, dão testemunho de que por meio de seu nome todo aquele que nele crê recebe o quê? Remissão de pecados. Gut, und das ist jetzt also Petrus, der dort spricht, der dort sagt, von diesem, da meint er Jesus, von diesem legen alle Propheten Zeugnis ab, dass jeder, der an ihn glaubt, was bekommt? Durch seinen Namen Vergebung der Sünden. Pelo nome de Jesus recebemos perdão dos pecados. Durch den Namen von Jesus Christus empfangen wir die Vergebung der Sünden. É isso que Pedro estava pregando. Das ist das, was Petrus gepredigt hat. Versículo 44. Vers 44. Ainda Pedro falava estas coisas quando caiu o Espírito Santo sobre todos os que ouviam a palavra. Und das ist immer noch Petrus, der da spricht. Und da steht geschrieben, während Petrus noch diese Worte redete, fiel der Heilige Geist auf alle, die das Wort hörten. Quando foi que o Espírito Santo foi derramado? Wann war das, als der Heilige Geist ausgeschüttet wurde? Quando eles ouviram sobre o perdão dos pecados. Als sie über die Vergebung der Sünden gesprochen haben. O Espírito Santo só pode entrar na casa que foi lavada pelo sangue. Und der Heilige Geist kann nur in das Haus eintreten, welches durch das Blut Jesu Christi gereinigt wurde. Essa é a nossa base para sermos cheios do Espírito. Und das ist unsere Basis, auf die wir uns stützen können, wenn wir uns mit dem Heiligen Geist füllen möchten. Algumas pessoas durante o jejum falavam: nossa, mas os apóstolos estavam sempre cheios do Espírito. Einige Leute haben gesagt während der Fastenzeit, Mann, aber die Apostel, die waren die ganze Zeit voll mit dem Heiligen Geist. Sabe por quê? Wisst ihr auch warum? Porque eles sabiam do perdão dos pecados sempre.
weil sie ihnen immer bewusst war, die Vergebung der Sünden ihnen allgegenwärtig war. Qual que é a acusação do diabo? Was ist die Anschuldigung des Teufels? Não, você não pode fluir assim por causa dos seus pecados. Nein, du kannst nicht so fließen wie die Jünger, weil aufgrund deiner Sünden. Mas o sangue de Jesus já nos limpou. Aber das Blut Jesus hat uns schon gereinigt. Nós podemos ser cheios do Espírito sempre. Und wir können immer voll von dem Heiligen Geist sein. A base para viver cheio do Espírito é o perdão dos pecados. Die Basis, die wir brauchen, damit wir uns mit dem Heiligen Geist anfüllen können, ist die Vergebung der Sünden. Ninguém pode viver cheio do Espírito quando vive acusado pelo diabo. Und niemand kann von dem Heiligen Geist erfüllt werden, wenn er unter der Anschuldigung des Teufels steht. Mas aqueles que sabem que o sangue os lavou, nada pode afastá-los do Espírito. Amen. Aber diejenigen, die wissen, dass das Blut uns gereinigt hat, kann nichts abhalten, sich dem Heiligen Geist anzunähern. Quero te convidar a ficar em pé. Und ich möchte dich gerne einladen, dich hinzustellen. Põe o Fernandinho de novo, por favor. A revelação do perdão dos pecados Die Offenbarung der Vergebung der Sünden nos traz fé, bringt uns Glauben, nos leva a amar a Deus, bringt uns dazu, Gott zu lieben. a ter disposição de pagar o preço em servi-lo, Das bringt uns zu der Bereitschaft, ihm zu dienen und den Preis zu bezahlen. nos dá compromisso para com Deus. Gibt uns die Verbindlichkeit, mit Gott zu sein. Baixa pouquinho a música, por favor. E também o perdão dos pecados Und die Vergebung der Sünden nos dá a oportunidade de vivermos cheios do Espírito sempre. gibt uns auch die Möglichkeit, dass wir immer mit dem Heiligen Geist erfüllt leben können. Amém? Amen. Eu gostaria que você orasse tomando posse dessa verdade. Und ich möchte gerne, dass du betest und diese Wahrheit in Anspruch nimmst. Que você proclamasse isso. Und dass du es aussprichst. Eu sou perdoado. Mir wurde vergeben. O sangue de Jesus está sobre mim. Das Blut von Jesus Christus ist über mir. Quando Deus olha para mim, não vê meu comportamento, Ele vê o sangue. Wenn Gott mich ansieht, dann sieht er nicht mein Benehmen, er sieht das Blut. Quando Deus olha para mim, Ele vê santidade. Und wenn Gott mich ansieht, dann sieht er Heiligkeit. Quando Deus olha para mim, Ele vê justiça. Wenn Gott mich ansieht, dann sieht er Gerechtigkeit. Porque o sangue de Jesus fala coisas superiores do que o sangue de Abel. Weil das Blut von Jesus Christus höhere Dinge sagt als das Blut von Abel. O sangue de Abel clama por justiça e vingança. Das Blut von Abel ruft nach Vergeltung und nach Gerechtigkeit. Mas o sangue de Jesus fala de perdão, fala da nova aliança. Aber das Blut von Jesus spricht von Vergebung und vom neuen Bund. Fecha seus olhos. Schließ deine Augen Agradece a Ele. und danke ihm. Agradece a Ele em oração. Danke ihm im Gebet. Fala para Ele que você é grato pelo perdão dos pecados. Sag ihm, dass du dankbar bist für die Vergebung der Sünden. Tome posse de fé, amor e da plenitude do Espírito. Nimm diese Liebe, die Vergebung der Sünden und die Schönheit des Geistes an. As três coisas que nós falamos: a fé, Die drei Sachen, über die wir gesprochen haben, den Glauben, o amor die Liebe e a plenitude do Espírito Santo. und die Fülle des Heiligen Geistes. Senhor Jesus, Herr Jesus, eu oro ich bete por cada dos meus irmãos für jeden einzelnen meiner Brüder und que Schwestern, haja revelação auf dass dort Offenbarung geschieht, do perdão dos dass pecados. wir eine Offenbarung erhalten über die Vergebung der Sünden, Que cada dos meus irmãos dass jeder von meinen Geschwistern possa viver leben kann, cheio de fé, voll Glauben, cheio de amor por Deus, voll mit Liebe zu Gott, disposição Bereitschaft, de pagar o preço, den Preis zu bezahlen em servi-lo, und ihm zu dienen, em adorá-lo. ihn zu verehren, Que cada possa viver dass jeder leben kann, todos os und dias zwar jeden Tag, cheios do Espírito, voll mit dem Heiligen Geist, porque o sangue já nos lavou, weil das Blut uns schon gereinigt o hat sangue nos perdoou. und das Blut hat uns schon vergeben. Aleluia! Halleluja. Aleluia!